So, wir haben's grad gesehen. Es geht jetzt in den FA Cup, die erste Runde. Und Demba Ba ist wieder fit. Das ist ganz gut. So, wo ist denn eigentlich Farfan? Der ist auch mal wieder fit. Das ist auch schön, dass der auch mal wieder spielen kann. So, gegen wen spielen wir denn? Gegen den FC Southampton. Ja, durchaus eine machbare Aufgabe. Ronaldo spielt nicht. Ich glaub, dagegen hab ich eigentlich gar nix. Das soll mir eigentlich ganz recht sein, dass der nicht spielt, weil der sowieso nix trifft. Und den brauchen wir nicht mehr auf der Ersatzbank im Moment. So, Cabaye ist nicht fit. Links außen, da kann ma Ding spielen lassen. Ryan Taylor. Und dann nehmen wir halt noch einen Verteidiger mit. Okay, so können wir starten. Ich glaub, letzte Saison sind wir bis ins Halbfinale gekommen, wo uns dann, war's Chelsea oder Manchester City? Ich weiß gar nicht mehr. Ich glaub, Manchester City war's. Die haben uns dann zur Strecke gebracht. Natürlich wollen wir auch in der Saison probieren, so weit wie möglich zu kommen. Aber wie wir wissen, hat der Pokal meist so seine eigenen Regeln. Und da können auch mal die schlechten Mannschaften ganz gut sein. So, das ist unsere Aufstellung. Etwas verändert halt, aber genauso durchschlagskräftig. Ja, und so schaut der FC Southampton aus. Die sind etwas schwächer besetzt, aber glaub nicht weniger gefährlich. So, Anstoß zur ersten Runde. Jefferson Farfan, auch mal wieder fit. Die letzten drei Spiele hat er nämlich gefehlt. Ja, Demba Ba hat nur im letzten Spiel gefehlt. Und das haben wir auch gleich gemerkt, weil wir keine Tore geschossen haben. Und das kennt man gleich, gell? Der rennt viel mehr. Ja, erste Chance durch Farfan. Und die erste Ecke. Nächste Ecke. Ramirez. Santon. Ja, nächste Chance durch Farfan. Ja, der war nicht so gut. Cork. Moore. Immer noch Moore. Der setzt sich durch zwei Mann durch. Ja, Ramirez mit der ersten großen Chance gleich. Und auch Southampton kriegt den ersten Eckball. Aber kann er nicht verwerten. Gut, also jeder hat einmal so seinen Warnschuss abgegeben. Neeskens. Das war nix, ey. Reeves. Ja, der geht zu weit. Aber den kannt ma noch erwischen, des dan ma. Ja, die stehen da ziemlich dicht beieinander. Jetzt der Konter, Rodriguez. Ganz gut gemacht. Davies. Jetzt könne ma den Ball grad noch anspielen. Und es gibt Einwurf für uns. Ja, da stehen ma ganz verkehrt. Also sie verteidigen mit jedem Mann da hinten. Lallana. Ramirez. So, gute Abwehr. Ben Arfa. Und der hat jetzt viel Platz zum Laufen. Ja, da war Demba Ba. Riesenchance. Aber der Torwart hat den gut gehalten. Reeves. Moore. Ramirez. Nächste Chance durch Demba Ba. Aber der Pole Buruk hat ihn. Richardson. Und wieder Demba Ba. Ja, Ben Arfa spielt auch bisher noch nicht so seine beste Saison. Da hat er mir letzte Saison besser gefallen. Ja, der hat ihn immer noch. So, jetzt ist er weg, jetzt. Ja, da kann er sich durchsetzen, jawohl. Und Jefferson Farfán. Jawohl. Beim dritten Mal hat er sich gehaut. Zweimal hat er nämlich schon drauf geschossen. Und bei der dritten Chance macht er's endlich. Und somit führen wir. Da hat sich Demba Ba den Ball erkämpft. Legt ihn quer. Und dann ist natürlich Freibahn. Ja, somit führen wir. Und jetzt haben wir eh gleich Halbzeit. Ist ganz gut gewesen, da wir schon mal das erste Tor haben. So, damit haben wir Pause. Führen 1:0 verdient. Ja, Chancen haben wir einige gehabt. Da ist jetzt Zeit geworden. Jetzt ist die Frage, wollen wir schon wechseln oder lassen wir's noch dabei? Eigentlich kann man's noch dabei lassen. Man weiß ja nie, nicht, dass die noch einen Ausgleich schießen. Ja, da sind sie schon. Rodriguez. Und es gibt die zweite Ecke. Ja, war aber nix. Es gibt Abstoß. Ja, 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 das war Foulspiel. Und es gibt die Gelbe gegen Richardson. Der hat ja unsern Oscar umgehaut. Jetzt haben wir natürlich eine gute Chance. Ja, der war zu. Lallana, Lallana. Immer noch. So, aber Coloccini. Davies. Ja, sie probieren's da hinten. Ben Arfa startet, Demba Ba rennt mit. Ja, da is er leider noch nicht immer. Santon. Oscar. Also wir haben ja Zeit, es eilt uns nicht, wir führen ja 1:0. Ah, da kann man nicht durch. Das war knapp. Das war ganz knapp. So, auf der anderen Seite geht Cordoba und es kommt Lambert. Ich würde mal tippen auf einen Offensivmann. Ja, Neeskens verliert ihn da. Ja, das war nicht gut. Hätt man anders passen sollen. Vorsicht. Jetzt gibt's Freistoß und eine Gelbe. Ja, die Position ist gut. Also das wird jetzt, die Chance sollten sie nutzen. Und die nutzen's auch. Ja, somit steht's wieder 1:1 und es ist wieder alles offen. Das haben wir uns jetzt aber selber versalzen. So, jetzt werden wir aber wechseln. Cabaye hat eh schon die Gelbe, jetzt geht er nämlich runter. Moment. Jetzt kommt dafür. Der geht da hin. Jetzt kommt dafür Destro. Jetzt spielen wir nämlich mit zwei Spitzen. Denn vorn muss was passieren. Ich hab nämlich keine Lust auf Verlängerung oder sowas. Ja, war nix. Ja, sie machen schon einen Druck nach vorne, die möchten's jetzt wissen. Die möchten natürlich uns in die Suppe spucken. Das wollen wir natürlich verhindern. War wieder Foulspiel. Ich glaub, Destro sollte vielleicht einmal viere gehen. War mir eigentlich lieber, wenn der vorn wart. So, jetzt muss er grad perfekt reinkommen. Ja, das war nix. Davies. Verdammt, jetzt sind die durch. Jetzt werren se schon langsam lästig, die. Und haben Riesenchancen. Jetzt müssen wir mal was machen da vorn. Sonst, glaub ich, geht es nach hinten los. Das war Foulspiel, oder? Der hat ihn festgehalten. Ja, also das sieht er. Aber die Fouls von den anderen sieht er komischerweise nicht. Und wir haben nimmer lang zum Spielen. Also die Verlängerung kommt immer näher. Die wollt ich eigentlich verhindern. Aber das hab ich schon gesagt, im Pokal haben wir da andere Gesetze. Da spielen gerne mal die Schlechten richtig stark. Ich glaub, es gibt jetzt gleich überhaupt keine Verlängerung mehr. Wenn die jetzt noch eens machen. Southampton wird immer stärker. Ja, Ben Arfa steht wieder, oder was steht denn da? Ben Arfa. Du musst einfach früher rennen. Ja, Destro, wo ist denn der? Da oben steht er. Was tut er denn da? Ja, man merkt schon, wir sind angeschlagen. Und zwar richtig. So. Also es gibt keine Verlängerung mehr. Destro macht's grad. 2:1 jetzt. Also hat sich schon rentiert, dass wir einwechseln. Ja, Last-Minute-Tor. Wobei man sagen muss, Southampton hätt's eigentlich auch verdient. Die haben nämlich auch einige Chancen gehabt und haben viel Druck gemacht. Aber das Glück ist diesmal ein bisschen mehr auf unserer Seite. Ich hoff, die schießen nicht noch einen Ausgleich. Müssen wir rot aufpassen. Ja, es ist vorbei. Und wir sind somit in der zweiten Runde. In der ersten Halbzeit waren wir klar die bessere Mannschaft. Danach haben die anderen richtig Gas gegeben. Dafür ist Manchester City ausgeflogen gegen den FC Sunderland. Das ist cool. Manchester United ist auch draußen. Also ein paar Überraschungen haben wir schon gekriegt. Als nächstes treffen wir auf die Queens Park Rangers. Toll.